Hallo ihr Lieben, schön, dass ihr wieder reinschaut. Heute gibt es einen ganz leckeren Sommersalat und zwar einen Orangen-Fenchel-Salat. Für den Salat braucht ihr natürlich Fenchel, Orangen, den Abrieb habe ich schon hier von einer Orange entnommen, das sind Bio-Orangen, Pinienkerne, eine Zwiebel, etwas Sojasauce, Balsamico-Essig, Rucola, Olivenöl, Pfeffer und Salz. So, als erstes schneide ich jetzt den Fenchel in Streifen. Der wird dann mit etwas Olivenöl in der Pfanne angebraten. Danach filetiere ich die Orangen und schneide sie in kleine Würfel. Und dann wird noch die Zwiebel gehackt. Dann lege ich jetzt mal los. Ich habe hier in der Schüssel jetzt die Orangenfilets, Zwiebel und den gebratenen Fenchel. Jetzt rühre ich das Dressing an. Ich habe vorhin noch den Ahornsirup vergessen zu erwähnen. Der kommt auch noch mit ans Dressing. Und dann wird der Rucola untergehoben. Und ganz zum Schluss werden noch die Pinienkerne in einer Pfanne ohne Öl angeröstet und kommen noch über den Salat. Ihr Lieben, das war's auch schon für heute. Das ist der Sommersalat. Das Rezept verlinke ich euch unten nochmal und wenn ihr mögt, gebt mir einen Daumen hoch. Bis zum nächsten Mal. Ciao!